Wir sprechen zu viel und fühlen zu wenig. Die Klugheit hat uns hochmütig werden lassen. Moyen. Moyen. C'est bon le coup de temps. Il y a tout le monde y est. Allez, même le soleil il est là avec nous et même les températures. Tout va super bien. Bei dir, ja? Voilà, je m'excuse déjà d'abord parce que j'ai un poème, mais il est en luxembourgeois. C'est l'inspiration m'est venue en luxembourgeois, donc il est en luxembourgeois. Que je souhaite lire d'abord avant toute autre chose. Also, mir Kunst ist ja frei, das haben wir ja alle gut festgestellt, den Turnuk tun wir nicht gewiesen, der will Lützburg ficken, dann der will das hier noch. Also, ein Bütschel als ein Katti machen Politik wie volle Matti. Sie denken, sie wären Tier, aber wenn Beicht bis weise könnt, wo sie kein Ehe. Dafür ist das Lo nicht für brav zu latzen, wenn ich die zwei gesiegt kriege, nicht kotzen. Ja, ich schwätze nicht rundherum de Brei. Dank dem Tun, was wir Kunst als frei. Nennen ich auch nicht Mamnum, wie sie reden, was wir mal zu den tun. Leif Mitchell, Leif Katti, macht den Meck. Nicht das einen nach Warte Strick. Messi. Wie gesagt, wir haben vor 4 Wochen damit begonnen, in Trier große Demonstrationen zu beginnen. Die erste war auf dem Hauptmarkt in Trier. Es waren jede Menge oder Gegendemonstrationen da, von der Antifa, von den Grünen, von den Linken. Da gibt es noch eine Vereinigung Bundes Trier, die haben sich auch schön lächerlich gemacht da. Man hat ganz klar gesehen, auf den Videos von uns sieht man das, dass bei uns deutlich mehr waren als auf den Gegendemos, wo kein Mensch stehen geblieben ist. Die Presse hat es natürlich komplett anders berichtet, wie überall. Ich sage nur die großen Demos in Berlin, wo ich war, 800.000 Leute, die Presse sagt 30.000. Also die Presse ist die 4. Macht im Staat. Das ist hier in Luxemburg sicherlich genauso wie bei uns in Deutschland, denn es ist viel ja gemeinsam wie in Deutschland. Und da muss man auch gegen angehen. Das tun wir auch auf unseren Demos. Ich gebe Kevin mal das Mikrofon. Und wir freuen uns tierisch, euch heute hier in Luxemburg unterstützen zu können. Dankeschön, Luxemburg! Wir machen gemeinsam weiter!
Ja, vielen Dank. Hallo, alle zusammen. Mein Name ist Kevin Singh. Ich komme aus Trier und bin Geschäftsführer von 2 Unternehmen in Trier. Ich bin aber ausgeschlossen von den Maßnahmen. Also ich kann weiterhin arbeiten. Ich habe einmal ein Reinigungsunternehmen und eine Bäckerei. Aber ich will mich solidarisch zeigen mit den Menschen, die von dieser ganzen Pandemie oder sprich von diesen Maßnahmen betroffen sind, wie unter anderem meine Kunden, die Fitnessstudios haben, Friseursalons, die sind geschlossen und das macht mich sehr betroffen und deswegen stehe ich auf der Straße. Aber ich mache das auch für die Kinder, die mit den Masken in den Schulen Unterricht haben müssen und deswegen, ich glaube, dafür müssen wir hier uns zeigen, damit wir uns das nicht gefallen lassen. So. Ich sag Frieden, ihr sagt Freiheit. Frieden! Freiheit! Frieden! Freiheit! Frieden! Freiheit! Jawohl! Dankeschön! Super, es ist einfach toll, dass ihr heute hier seid. Vielen Dank. Das ist, vielleicht sieht man sich dann mal bei euch einmal. Danke. So. Je pense qu'on a bien compris que tout ça, c'est une dictature politique et pas sanitaire. En 2 mots, on a cru au début qu'il y avait ce virus et on voit bien maintenant qu'on est dans une sens de dissension entre la réalité et les mesures qu'on nous impose. On nous dit de mettre un masque, c'est écrit sur la boîte, ça ne sert à rien. On nous dit de masquer les enfants, on sait que ça ne sert à rien. On nous dit de nous tester avec un test PCR, on sait qu'il n'est pas fiable. On ferme les petits commerces, on laisse les gros ouverts. Tout ça, c'est de la contradiction et les gens obéissent. Parce qu'ils obéissent aux médias, qui savent très bien faire passer leur message de peur. Maintenant, on est dans les mutants, dans les variants. Un virus mute, on a l'air de le découvrir. Et si on ne réagit pas maintenant, ou individuellement, ou collectivement, je pense que le pouvoir politique ne va jamais lâcher. Jamais. Normalement, je ne parle pas de ma vie, mais sur Facebook, c'est déjà, heureusement que j'ai des gens qui m'aident à ça. En fait, j'ai réussi finalement, après 3 semaines, en me baladant dans les transports publics, à finalement faire un rendez-vous avec la police. Parce que le chauffeur, il ne voulait pas continuer jusqu'à la gare où je devais aller pour permettre aux voyageurs de continuer. Il voulait s'arrêter et appeler la police sur place. Bon, c'est son droit, il peut faire ça, il fait comme il veut. En tout cas, moi, j'ai alors vu la police, ils ont pris mes explications et je leur ai expliqué que moi, je cherche à passer devant le tribunal et je leur ai dit que c'est pour ça que j'ai pas envie de payer le PV et je ne le payerai pas. Moi, je peux me le permettre parce que, autrement que la majorité de vous, moi, je suis pauvre à mort. Moi, j'ai rien qu'on peut me prendre. On peut même me donner des amendes d'1 milliard. Ça ne m'intéresse pas. Un homme nu n'a pas de poche où on peut aller chercher quelque chose. Voilà. Ich weiß nicht, was alles gesagt, weil ich widerspreche die ganze Zeit. Riecht nur 3 Monate als gesagt, ja, wir haben mal ein tägliches Virus den an, sie wird Aerosolen über Drohbahn heim do. Was das an der Zeit geschieht, Tausende von Leuten, die falsch behandelt gehen, ne? Und die sind und denen falsche Behandlungen gestorben. Sie sind nicht Coronavirus gestorben. Die Leute sind gestorben, das muss erst für uns anhalten. Wirklich, Lolo, geht die Tour. Wirklich. Je sage, was hast du gesagt? Die sind nicht Covid gestorben. Die sind gestorben, schon, weil Doktoren verboten kruten, Medikamente anzusetzen, die den Leuten helfen. Medikamente, die seit Jahrzehnten erfolgreich waren an ihren Therapien. Ja?
erfolgreich. Ein Doktor hat schon ein Eid aufgelöst, ist das so, ne? Die muss so ein Eid auflegen, dass sie sich für die Gesundheit vom Patienten setzen und ich weiß nicht was respektieren. Sie sind wirklich kein Doktor, das mal leid. Wir sind ein Eid aufgelöst. Die Leute, die haben hier Lizenz riskiert, und teilweise sind sie auch, haben sie Arbeit verloren, so wie auch Krankenschwester. Die wollten in die Öffentlichkeit reden und die Leute sagen, es gibt Medikamente, wir können das behandeln. Und die Leute sind zensiert gehen. Das geht nur seit einem Jahr so. Das heißt, wenn dir meint, oder ich meine, ich gebe die richtigen Informationen kriegen, geht mal jetzt, da geht mir eine Rolle in die Gläschen, weil das ist nicht der Fall. Weltweit die Virologen, Wissenschaftler, Epidemiologen, ich weiß nicht, was noch von Experten gibt, Doktoren, Krankenschwestern, die gehen zensiert. Wir müssen das wirklich verstehen. Das, was wir in den Medien gesehen haben, ist nicht die Realität. Okay, da kann ich eine Introduktion anfangen. Das geht mal wirklich schlecht. Ich will das. Ja. Es geht mir so leid, dass ich nerve mit meinem Geschwatz. Es geht mir wirklich schlecht. Ich habe niemals gedacht, dass ich muss heute stehen auf der Place d'Armes. Also ich will sein Recht, dass ich Freiheit heute ansetzen. Ich liebe Letzteburg. Letzteburg ist ein wunderbares Land. Wir gucken weit mehr an einem Jahr, was Luther Sardinas. Was hat man Letzteburg? Sicher nicht. Bei mir geht gerade für Globalisten hier überhand. Letzteburg ist ein Dorf. Ein Dorf. Wir können mehr dummer teilen. Aber mehr gesplickt sind in der Deus. Weil die eine meint, ich weiß nicht, das gibt ein Virus, die andere meint, das gibt keinen. Die eine sagt, wir müssen Masken anhalten, die andere sagt, spinnst du denkst, ich weiß nicht, was du die psychologisch gesteuert für das ganze Leben. Okay, wir wissen alle gut, dass wir dran sind, das ist das Problem. Und dafür kommen wir hier hin. Okay? Und ich gebe ein enges Reklam machen, dass wir uns noch mehr regelmäßig treffen als austauschen, mit denen schwatzen, einer durch. Weil anders das immer keine Chance. L'emballage, c'est du marketing. Derrière, c'est les informations. Il faut lire ces ingrédients. Il faut vous poser des questions sur les transformations, sur les conservateurs qu'il y a dedans, sur les colorants, sur les parfums. Comprendre et rechercher les procédures, les informations manquantes aussi qu'il y a dessus. Stérilisation, pasteurisation, pression, filtration. Devenez, consomme, acteurs et non des consommateurs. Les changements, on les opère au fur et à mesure. On ne peut pas tout changer du jour au lendemain. On a été habitué pendant des années à utiliser des produits qui sont complètement nocifs pour nous.
Wir sprechen zu viel und fühlen zu wenig. Die Klugheit hat uns hochmütig werden lassen. Und unser Wissen kalt und hart. Und unser Wissen kalt und hart. Ceux qui ont tenu le coup jusqu'à la fin, merci beaucoup d'être venus. Comme d'habitude, je n'ai pas besoin de vous dire que vous êtes des héros qui osent montrer leur visage et de confirmer. Voilà, merci.